Der Feinripp Adventskalender. Doofe Witze doof erzählt. Das Kind sagt zu seiner Mutter: Mama, nee, Entschuldigung, bei Witze muss man immer zweimal sagen, ne? Das Kind sagt: Mami, Mami, ist es eigentlich wahr, dass der Storch die Babys und der liebe Gott uns das tägliche Brot und der Weihnachtsmann die Geschenke bringt? Sagt die Mutter: Ja, natürlich, das stimmt. Fragt das Kind: Ja, sag mal, wozu brauchen wir dann noch den Vater? Wenn, das macht mich ein bisschen bedrückt. Also es bedrückt mich ein bisschen. Ja. Wieso wollen wir nicht so viel lachen? Ja. Ich habe vorhin, also die waren alle nicht lustig und ich habe trotzdem gelacht. Ich habe trotzdem gelacht, ich habe euch alle immer freundlich gegrüßt. Das war witzig. Wie erklärt das jetzt seine Tochter? www.palzrock.de